Okay, Leit, munter geht's weiter bei Creativerse. Und es erwartet uns natürlich das Schloss, gell? Das is noch net fertig. Aber wir sind schon ganz gut weitergekommen in der letzten Aufnahme. Jetzt brauch ich allerdings natürlich wieder Storn, oder? Wie ich das kenn. Schon, gell? Scheiße. Ja, pass auf. Da haben wir Holzslabs. Steine brauch ich. Keine Steine. Obsidian. Scheiße. Pass auf, Steine. Bedrock. Dann prügel die mal durch, gell? Was sagt dann da? Obsidian. Pass auf, die anni da. Ja, nimm da her. Was weg is, is weg, gell? Ja, pass auf, die Obsidian Slabs. Hab ich die braucht? Obsidian. Haben wir Platz? Wobei. Ich probier's erst einmal. Jetzt werd ich erst mal umschauen, gell? Auf die Baustelle. Mal schauen, was er so sagt. Schloss, ich komme. Moment, da sind wir. Oh. Da schau her. Enorm. Pass auf, was wollt er denn? Da möcht er Wheat haben. Ja, und ein bissel groß. Da möcht er Urnen. Was sagt dann da? Storner. Haben wir Steintreppe schon, oder? Geht schon. Die Steintreppe, da möcht er einen Stor haben. Aber den haben wir nimmer. Hätt ja geheißen, dass da ein Block Wall. Wobei. Kann ich mir denn noch was craften, ha? Ein bissel was hab ich noch. Scheiße, kein Wachs mehr. Ja gut. Du, so mal her, du Goaßbock. Ah, die möcht er. Ja, pass auf, jetzt brauchen wir Steine. Dann brauchen wir ein paar Türen. Was möcht er denn da? Medieval Roof. Pass auf. Das kriegen wir hin, gell? Dann nehmen wir das rote Ziegeldach. Die tut's genauso. Dann möcht er Eisentreppen. Scheiße, ich komm nicht auf. Weg das. Ja gut, erst mal um ins Lager. Was haben wir da? Obsidian Roof. Da oben. Oh. Ja gut, dann geht der Scheiß weg, gell? Tät ich sagen. Der Schund muss weg. Was sagt er denn? Ja gut, wenn das Schloss fertig ist, muss ich die Umgebung eh umgestalten. Das hilft eh nix. Bis daher. Ja, und unten drunter wahrscheinlich weg, oder? Ich mein, schaut besser aus. Ja gut, da hinten auch noch. Aber erst einmal zurück ins Lager. Was hammer dann do noch? Iron Wall. Ja gut, lauter Dreck. Ja, pass auf, was hammer gesagt? Stoaner brauche mer. Und, glaub ich, Wachs, oder? So was hab ich nimmer. Es mangelt mir an Wachs. Was sagt er dann do? Das is alles. Do is nix mehr auf Lager. Do is was. Ja, jetzt hab ich zwei. Da könnt ich eigentlich, wart einmal, noch a bissel was durchprügeln, oder? Etwas Bienenwachs. Was sagt er dann so? Ja gut, muss langen. Meine Steine sind fertig. Ganz gut. Lauter Holzslabs. Brauch ich gar nicht. Ich glaub, da muss ich a bissel was ablegen. Ach, da hätt mer noch was. Pass auf, Holzslabs. Ja, was hammer gesagt? Wir könnten eigentlich gleich wieder nachproduzieren. Siltstone. Ich weiß nicht, kann man Siltstone benutzen, um Slabs zu machen? Was sagt er dann? Siltstone da unten. Ja gut, mag ich nicht. Ja, dann nemme mer halt den Bedrock. Von denen hammer genug. Brauche mer Sticks? Nicht, oder? Hammer noch was? Ja, da, mir sagen, den Stack hau ich durch, oder? Leg das, is schon fort. Und dann brauch ich jetzt Stone Block Wall. In Massen. Nemme mer mal 304. Pass auf, dann hammer gesagt. Ah doch, das Rote. Red Adobe Roof. Dafür brauch ich noch rote Farbe. Hammer, oder? Normalerweise. Adobe Roof. Ja, da mach ich ebenfalls. Was machen wir da? 300. 296. Ja, die Farb, lass ich da. Schon, oder? Man könnte allerdings, wart einmal. Noch rote Farb machen. Die könnte bald Mangelware werden. Oh, seht das? Etwas Vorsorge. Pass auf, un dann hammer noch gesagt, Türen. Wart emal. Fenster un Türen. Hammer was auf Lager? E Stoatür. Weil die mag ich net. Wenn, dann nemmer die Holztür. Pass auf. Rustic Wood Door. Kenn ich ens so, möcht er. Mag er den? Schon, gell? Wobei, haus durch. Die brauche mer schon. Ja, okay, Burm. Kenne mer loslegen mit der Bauerei. Ja, pass auf, jetzt kann mer da weiterbauen oder weiter hinten. Gehn mer hinten. Kannt ich nämlich, wo möcht ich dann da? Steinslab. Ja gut, e bissel Verzierung, gell? Pass auf, da hinten. Scheiße, die Fenster. Die hab ich nimmer, oder? Kann ich mir was craften? Hallo, Fensterlein. Da is. Scheiße, geht net. Klopf auf Go und Eisen. Pass auf, da kommt e Fenster rein. Aha, seht das? Ja gut, dann müssen mer improvisieren gehen. Medieval Door. Wart emal. Die muss ich ersetzen. Pass auf, Medieval Door. Iron Bar Door. Oh, 34 Mal. Ja gut. Sollte das kleinste Problem sein, oder? Okay, Burm. Tür marsch. Und rein da. Und da kannt ich jetzt eigentlich schon das Dach hauen, oder? Tät ich sagen. Ach so, scheiße. Ich Depp, muss ich ersetzen. Pass auf, das rote Dach. 1033. Seht das, schaut genauso aus. Kein großer Unterschied. Okay, doch, jetzt aber. Seht das. So net. Mach's aber trotzdem. Schaut nämlich besser aus. Pass auf, da rum das Gleiche. Alter Burm. Und jetzt sind wir schon da rum. Wart emal. Das Problem is, dass man ziemlich leicht was vergessen kann. Was is denn da? En gelben Teppich. Wasser. Was? Oh Gott. Scheiße, es war's schon wieder mit dem Turner. Der Stone Block Wall, der is schon wieder fort. Auf und davon. Ja gut, ich mach mal so viel wie möglich.